Leute, unser deutscher Schäferhund verschwand jede Nacht spurlos. Wir suchten überall, im Wohnzimmer, in der Küche, im Garten. Nichts. Er war wie vom Erdboden verschluckt. Als wir ihn endlich fanden, lag er zusammengerollt unter dem Bett unserer 4-jährigen Tochter Emma. Jede einzelne Nacht, ohne Ausnahme. Wir dachten, er hätte Angst, aber wir lagen völlig falsch. Denn eines Nachts änderte sich alles. Was Max dann tat, brachte uns zum Weinen und zeigte uns die wahre Bedeutung von Liebe und Loyalität. Diese Geschichte wird euer Herz berühren. Als wir vor 2 Jahren zum Tierheim fuhren, hatte meine kleine Tochter Emma nur einen Wunsch: einen eigenen Hund. Sie war gerade 4 Jahre alt geworden, voller Energie und Neugier. Zwischen all den bellenden Hunden saß ein unbeholfener deutscher Schäferhund-Welpe in der Ecke. Er war noch so klein, mit viel zu großen Pfoten und Ohren, die ihm nicht richtig zu gehören schienen. In dem Moment, als Emma ihn sah, blieb sie stehen. Ihre Augen leuchteten auf eine Weise, die ich nie zuvor gesehen hatte. »Der da, Papa«, flüsterte sie und zeigte auf den Welpen. Der kleine Schäferhund hob seinen Kopf, und als ihre Blicke sich trafen, begann sein Schwanz wie verrückt zu wedeln. Es war, als hätten die beiden sich schon immer gekannt. Die Tierheim-Mitarbeiterin lächelte. »Das ist Max. Er wartet schon 3 Monate auf eine Familie.« Wir öffneten die Tür und Max lief direkt zu Emma. Er legte seinen Kopf auf ihre kleinen Knie und schaute zu ihr hoch. In diesem Augenblick wussten wir alle, er gehörte zu uns. »Können wir ihn nach Hause nehmen?« fragte Emma mit Tränen in den Augen. Ich nickte. Wir hatten keine Ahnung, wie tief diese Verbindung werden würde, aber rückblickend fühlt es sich an, als hätte das Schicksal sie zusammengebracht. Doch als wir nach Hause kamen, begann etwas Merkwürdiges zu geschehen. Nicht lange nachdem wir Max nach Hause gebracht hatten, begann etwas Seltsames zu passieren. Jeden Abend, nach dem Abendessen und der Schlafenszeitroutine, verschwand Max spurlos. Wir suchten überall, im Wohnzimmer, in der Küche, im Garten. Nichts. Er war wie vom Erdboden verschluckt. »Max, wo bist du?« riefen wir durch das ganze Haus. Keine Reaktion. Keine Pfotenschritte, nur Stille. Eines Abends machte meine Frau eine Entdeckung. Sie ging in Emmas Zimmer, um nach ihr zu sehen, und bückte sich zufällig. Dort, zusammengerollt unter Emmas Bett, lag Max. Seine großen braunen Augen schauten sie an, als würde er sagen: »Bitte verrate mich nicht.« Am Anfang dachten wir, er hätte Angst oder fühlte sich unsicher. Vielleicht suchte er einen kleinen geschlossenen Raum, wo er sich sicher fühlen konnte. Wir beobachteten ihn genau. Aber egal, was wir versuchten, sobald alle schliefen, kehrte Max immer zu diesem Platz unter Emmas Bett zurück. Wenn du noch nicht abonniert hast, sehe ich das, und das macht mich traurig. Drück bitte Abo. Langsam begannen wir zu verstehen. Es ging nicht um Angst. Es ging um etwas viel Tieferes. Und dann, eines Nachts, geschah etwas, das alles veränderte. An einem ruhigen Mittwochabend änderte sich plötzlich alles. Statt sich unter Emmas Bett zu verstecken, sprang Max vorsichtig auf die Matratze. Er streckte sich neben Emma aus und legte seinen riesigen Kopf auf ihr kleines Kissen. Sie bewegte sich nicht. Sie lächelte nur im Schlaf und kuschelte sich näher an ihn heran. Ich stand in der Tür und beobachtete diese friedliche Szene. Dieser große Hund, der beschützend neben meiner winzigen Tochter lag. Mein Herz füllte sich mit einem Gefühl, das ich kaum in Worte fassen kann. Am Anfang machten wir uns Sorgen. Würde Emma bequem schlafen können mit so einem großen Hund in ihrem Bett? Aber sie überraschte uns. »Ich liebe es, wenn Max hier ist, Papa«, sagte sie. »Er gibt mir das Gefühl, sicher und geliebt zu sein.« Von dieser Nacht an wurden sie unzertrennlich. Ihre Bindung wuchs mit jedem Tag stärker. Max war mehr als nur ein Haustier geworden. Er war Emmas ständiger Begleiter und Beschützer. Wohin Emma auch ging, Max folgte ihr. Wenn sie draußen spielte, war er direkt da und passte auf sie auf. Wenn sie las oder malte, lag er geduldig in ihrer Nähe. Es war, als würde er neben ihr aufwachsen und jeden Moment mit ihr teilen. Morgens beim Aufstehen für die Schule war Max immer der Erste, der Emma sanft mit seiner kalten Nase weckte. »Guten Morgen, Max«, kicherte sie jeden Tag. Beim Frühstück saß er neben ihrem Stuhl. Beim Spielen im Garten waren sie ein perfektes Team.
Sie hatten sogar Teepartys zusammen, bei denen Max geduldig einen lustigen Hut trug. Aber ihre Verbindung vertiefte sich noch mehr während einer schwierigen Zeit. Eines Tages passierte etwas Schreckliches. Emma fiel in der Schule und brach sich den Arm. Sie kam nach Hause, verängstigt und voller Schmerzen. Aber Max schien alles zu spüren. Er verließ ihre Seite keine Sekunde. Seine sanfte Gegenwart beruhigte sie, als würde er sagen, ich bin hier und ich gehe nirgendwo hin. Es war einer dieser Momente, der mir Tränen in die Augen trieb. Die pure Liebe und Loyalität zwischen ihnen war unbeschreiblich. Während Emma mit ihrem Gips kämpfte und einfache Dinge wie Anziehen oder Essen zu Herausforderungen wurden, blieb Max immer in ihrer Nähe. Er legte seinen Kopf sanft auf ihren Schoß, als wollte er den Schmerz wegzaubern. Nachts schlief er noch enger an sie gekuschelt, als hätte er Angst, sie könnte sich noch einmal verletzen. Wenn Emma zu Übernachtungen bei Freundinnen oder Familienausflügen ging, wartete Max zu Hause. Er sah ein wenig verloren aus, leiser als sonst. Er streunte nicht herum oder machte Unfug. Er vermisste sie einfach zutiefst. Manchmal saß er vor ihrer Zimmertür und wartete, als könnte sie jeden Moment zurückkommen. Aber sobald sie zurückkam, begann sein Schwanz zu wedeln und seine Welt fühlte sich wieder vollständig an. Sie zusammen aufwachsen zu sehen, ist eine der größten Freuden meines Lebens. Ich hätte nie gedacht, dass die Adoption eines Hundes so viel Wärme, Trost und Glück in unser Zuhause bringen würde. Max ist mehr als ein Haustier geworden. Er ist ein Beschützer, ein Geschwisterchen und Emmas bester Freund. Jeden Abend, wenn wir sagen, Zeit fürs Bett, geht Max direkt in Emmas Zimmer. Es ist ihr kleines Ritual geworden, eine stille Erinnerung an ihre unzerbrechliche Bindung. Und jede Nacht, ohne Ausnahme, schlafen sie Seite an Seite ein, sicher und geliebt. Wenn diese Geschichte dein Herz berührt hat, teile bitte deine eigenen besonderen Haustiergeschichten mit uns in den Kommentaren. Wir lieben es, von den einzigartigen Bindungen zwischen Kindern und ihren pelzigen Freunden zu hören. Und wenn du darüber nachdenkst, einen pelzigen Freund in dein Zuhause zu bringen, ob Hund, Katze oder irgendein Haustier, nimm dir bitte die Zeit, ihre Bedürfnisse wirklich zu verstehen. Sprich mit Menschen, die sich auskennen. Lerne über ihre Pflege und sei bereit, ihnen die Liebe und Aufmerksamkeit zu geben, die sie verdienen. Denn für ein Haustier zu sorgen, ist nicht nur Freundlichkeit. Es bedeutet, die besondere Bindung zu ehren, die ihr ein Leben lang teilen werdet.